Die einen nennen das hier Tanznacht. Die anderen nennen es Restepop. Tatsächlich, wenn all diese Gesichter hier wie Pop-Ups auf und wegploppen, hat das was von Ausverkauf, ist das fast schon Late-Night-Shopping. Da ist keine Spur Romantik auf der Tanzfläche. Doch irgendwas sucht jeder hier und sei es nur ein Lächeln. Melancholie betäubt. Von Rauch und Schweiß und Alkohol schon nach 4. Kaputt doch schön. Irgendwie fühlen wir uns wohl. Und du tanzt stolz und hüpfst seit eben, als gehöre dir das Lied. Kaltes, klares Wasser. Chicks on Speed. Danach die Kopfstimme aus England mit ihrem größten Hit. Mein Lächeln ist echt. Ich sing viel zu laut mit. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. Quillt aus meinem Mund. Du tanzt trotzdem mit mir. Du sagst mir deinen Namen und dann kaufen wir Bier. Und du bist aufgedreht und witzig. Ich höre dich noch lachen, schreien. Pinguine können ja solche Bitches sein. Jetzt färbt das Mittagslicht das Zimmer gelb. Spür dich neben mir liegen. Wenn du erwachst, beginnt das Spiel. Es wird uns zwei besiegen. Denn die Regeln waren uns klar, haben's wortlos ausgemacht. Nur zwei Körper und ein Bett und nicht mehr als eine Nacht. Wir werden krampfhaft locker plappern, um die Scham zu verbergen, zum Frühstück Aufbackbrötchen essen und uns wünschen, dass wir sterben. Am Schluss eine komische Umarmung, um die Distanz nicht aufzubauschen, sind nicht verlogen genug, um Telefonnummern zu tauschen. Doch wie dünn und schlafend da liegst, als ob die Sonne dich belichtet hat, das Saufblind deiner Farben weicht dem Monochrom der Nacht. Wir haben Sachen gemacht, ganz so, als wollten wir uns fressen. Ich fühle deine Bisse noch, als ob sie nie vergehen, und doch scheint's zu intim zu sein. Ganz unangemessen, dir einfach nur so beim Schlafen zuzusehen. Und dieses seltsame Gefühl, als hätte ich dich schon lang vermisst, bin eifersüchtig auf das Licht, das deinen schönen Körper küsst. Ich will wissen, wer du bist, was dich trieb und was dich treibt. Und ich will Gott verdammt nochmal so sehr, dass du bleibst. Ich will wissen, wo du warst, als die zwei Türme fielen. Was du von Lana Del Rey hältst und von Videospielen. In welche Boygroup du verliebt warst, ob du immer so gut duftest. Welche Filme dir gefallen, ob du in einem Drecksjob schuftest. Ich will wissen, wie der Sonntagsbraten deiner Eltern schmeckt, warum du Pinguine hast und ob was dahinter steckt, ob du ein 3-Fragezeichen oder 5-Freunde-Mädchen bist, welche Lieder du hörst, wenn du das Glücklichsein vermisst, wo du dein Tattoo her hast und trägst du schon lange, ob du seltsam traurig bist, wenn es Frühling wird. Ich will wissen, wo dein Gras liegt. Und deine Totenkopfspange möchte ich noch 10.000 Mal beim Tanzen berühren. Ich will da sein, wenn du den Schlaf aus deinen Augen reibst, und ich will Gott verdammt noch mal so sehr,